Ja, es ist sehr wichtig, den Facebook-Status aktualisieren. Oh Mann, in Zürich hat's Stau. Bitch. Hoi zusammen, this is Double X und Ryder und so. Hoi zusammen, this is Double X Ryder. Alles klar bei euch? Habt ihr mich vermisst? Ich habe schon ein Zeit lang nicht mehr hochgeladen und jetzt ist es langsam mal Zeit, wieder etwas auf YouTube rein zu tun. Das Mal wird kein Stunt sein, nichts Besonderes, kein Reis. Was ich heute mit euch teilen will, sind 10 geile Biker-Sets. Satz Number 1. Scheiß aufs Pferd, Scheiß aufs Pferd, Scheiß aufs Pferd, Scheiß aufs Pferd, Scheiß aufs Pferd. Oh mein Gott, ist das wirklich so schwierig? Scheiß aufs Pferd, richtige Prinzen kommen mit dem Töff. Das ist auch gut. Ich schnarche nicht, ich träume nur, dass ich Töff fahre. Nur Töfffahrer wissen, wieso die Hunde den Wind lieben. Ferien mit dem Töff ist nicht das Ziel, sondern der Hinweg. Töfffahren ist wie Sex machen. Man muss am Gummi vertrauen. Checkst du es? Am Gummi vertrauen. Oh Mann, ich bin so behindert. Wir Töfffahrer rasen gar nicht. Wir fliegen einfach nur sehr tief. Glück kann man sich nicht kaufen, aber du könntest dir einen Töff leisten, der ziemlich das Ähnliche ist. Ich bremse nicht. Fair gegen dreckig. Aber da musste ich bremsen, weil... Oh Mann. Und der letzte Satz für heute. Wenn ich Töff fahre, kann ich nicht mein Ziel. Und das ist mir auch ziemlich egal. What a badass. We have a badass over here. Eine Maserati. Ein Maserati, der nicht Vollgas gibt. Alien Maserati. Meine lieben Jungs, meine lieben YouTubers, meine lieben 18 Subscribers. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ihr weitere coole Sets kennt, bitte mir auf die Comments schreiben, please. Unbedingt das Video teilen. Watch, like, share, repeat. Watch, like, share, repeat. Watch, like. Eben, das ist, so etwas ist es. Wenn euch das Video gefallen hat, nicht vergessen, den Subscribe-Button zu drücken. Una Alfa 4C. Okay, das ist herzig. Oh no, es schiffet. Domino's, Domino's, Domino's Pizza. Willst du schon rennen?